1 Corinthians chapter 1, verses 20 through 21. 1. Korinther 1, die Verse 20 bis 21. Paul writes this, Where is the one who is wise? Where is the scribe? Where is the debater of this age? Has not God made foolish the wisdom of the world? For since, in the wisdom of God, the world did not know God through wisdom, it pleased God through the folly of what we preach to save those who believe. Paulus schreibt hier, wo ist der Weise, wo der Schriftgelehrte, wo der Wortgewaltige dieser Weltzeit? Hat nicht Gott die Weisheit dieser Welt zur Torheit gemacht? Denn weil die Welt durch ihre Weisheit Gott in seiner Weisheit nicht erkannte, gefiel es Gott, durch die Torheit der Verkündigung diejenigen zu retten, die glauben. Let's pray. Lasst uns beten. Lord, would you please give us your spirit to open our minds to understand this passage? Ja, gib uns bitte deinen Geist, damit wir mit dem Verstand diesen Abschnitt verstehen können. Open our hearts to believe what is said. Öffne unsere Herzen, damit wir glauben, was gesagt wird. And open our hands to do as you command. Und öffne unsere Herzen, um das zu tun, was du uns befiehlst. Amen. Amen. You can be seated. Ihr könnt euch gerne hinsetzen. Here in the Nick, I have often discussed the importance of the Enlightenment on the Western world. Hier in der Nick habe ich oft besprochen, die Bedeutung, die die Aufklärung in unserer westlichen Welt hat. And how it's affected all of our worldviews to some extent. Und wie es bis zu einem gewissen Grad unsere Weltanschauung von uns allen beeinflusst hat. We were all raised with certain ideas that have come out of the scientific revolution. Wir alle wurden erzogen mit gewissen Ideen, die aus der Zeit von der wissenschaftlichen Revolution kamen. And one of the most important things perhaps that we have been taught over and over our whole lives Und vielleicht eines der wichtigsten Dinge, die wir unser ganzes Leben hindurch immer wieder gelehrt worden sind, is that the solution to the world's problems is education. dass die Lösung für die Probleme der Welt in der Bildung liegt. More information. Mehr Information. We saw how science solved so many of the world's problems. Wir haben gesehen, wie die Wissenschaft so viele Probleme in der Welt behoben hat. And when we saw all that amazing progress, Und als wir all diesen erstaunlichen Fortschritt gesehen haben, we felt, man, the possibility of improvement is unlimited. da haben wir gespürt, Mann, die Möglichkeit der Verbesserung ist schier unbegrenzt. We made a fallacy that I call the fallacy of undiminished returns. Und wir haben diesen Trugschluss oder diesen Denkfehler begangen, den ich im Folgenden den Denkschluss des unverminderten Ertrags nennen will. Which means there's no amount of good or end to the good that science can do. Und das bedeutet, dass wir denken, dass das Gute, was die Wissenschaft tun kann, scheinbar schier unbegrenzt ist. It's like drinking a Red Bull, when you're tired. Es ist so, wie wenn ihr eine Dose Red Bull trinkt, wenn ihr müde seid And you get this jolt of energy. und ihr kriegt so einen Energieschub. And you think, wow, if one Red Bull was good, then 10 Red Bulls is going to change my life. Und dann denkt ihr, wow, wenn schon ein Red Bull so viel Gutes tun kann, dann werden 10 Red Bull mein Leben verändern. And we all know there's a limit to how much good Red Bull can do for a tired student. Aber wir alle wissen, dass es eine Grenze gibt, ein Limit für das Gute, das Red Bull einem müden Studenten oder Schüler tun kann. And science is not the same, but it's similar. Und mit der Wissenschaft verhält es sich nicht gleich, aber doch ähnlich. It made so many good changes in such a short time. Es hat so viele gute Veränderungen hervorgebracht in einer recht kurzen Zeitperiode. We thought, wow, if it can do this much good in such a short time, Und wir haben gedacht, wenn es schon in einer so kurzen Zeitspanne so viel Gutes tun kann, then with a lot of science we can fix everything. dann können wir mit viel Wissenschaft letzten Endes alles in Ordnung bringen. And that's an understandable mistake, Und das ist ein nachvollziehbarer Fehler, given how much science has done for us. wenn wir berücksichtigen, wie viel Gutes die Wissenschaft für uns getan hat. I praise God for science. Ich preise Gott für die Wissenschaft. I'm pro-science. Ich bin für die Wissenschaft. We have vaccines and planes. Wir haben Impfungen und Flugzeuge. We have
machines that can do orthoscopic surgeries. Wir haben Maschinen, die in der Lage sind, orthoskopische Operationen durchzuführen. Science is a gift of God. Die Wissenschaft ist ein Geschenk von Gott. But science has never been able to change the human heart. Aber die Wissenschaft ist niemals in der Lage gewesen, das menschliche Herz zu verändern. Science did not, as many had hoped, bring about utopia. Die Wissenschaft hat nicht, wie viele es gehofft hatten, ein Utopia Or hervorgebracht. peace on earth. Frieden auf Erden. As you've heard me say many times, it just allowed us to build bigger bombs. Oder wie ich es schon oft gesagt habe, es hat uns die Möglichkeit gegeben, größere Bomben zu bauen. And the century following the Enlightenment was the bloodiest in history. Und das Jahrhundert, das auf die Aufklärung gefolgt ist, war das blutigste in der ganzen Geschichte der Menschheit. And although Paul is writing almost 1900 years before the Enlightenment, Und obwohl Paulus hier annähernd 1900 Jahre vor der Aufklärung schreibt, he's dealing with the same problem. hat er im Prinzip mit dem gleichen Problem zu kämpfen. He says the world is full of wise foolishness. Er sagt, die Welt ist voller weiser Torheit. It's wise. Es ist weise, It's intelligent. es ist intelligent, But it's foolish aber es ist töricht, because it doesn't solve the problems. weil es die Probleme nicht löst. Paul isn't saying here that non-Christians are stupid. Paulus sagt hier nicht, dass Nichtchristen dumm wären. He's saying that they're wise fools. Er sagt, sie sind weise Narren. The wisdom of the world could not solve the problem of evil. Die Weisheit dieser Welt ist nicht in der Lage gewesen, das Problem des Bösen zu lösen Or of sin. oder der Sünde Or of death. oder das Problem des Todes. Isn't it interesting that in Genesis, God says, I'm reducing your lifespan to 120 years. Ist es nicht interessant, dass im ersten Buch Mose Gott sagt, ich werde eure Lebensspanne auf 120 Jahre reduzieren, Because of our evil. wegen unseres Bösen? And still today, with all our science and modern medicine, Und trotz der ganzen Wissenschaft und der modernen Medizin the max age that a human can live is still 120 years. ist das maximale Lebensalter, das Menschen erreichen, so ungefähr 120 Jahre. There's some problems we cannot fix with our wisdom. Es gibt gewisse Probleme, die wir nicht durch unsere Weisheit lösen können. But it's important to understand here that the word fool in the Bible does not mean dumb or unintelligent. Aber es ist wichtig zu verstehen, dass das Wort Tor oder Narr in der Bibel nicht meint, dass jemand dumm oder unintelligent ist. It has a moral significance. Es hat eine moralische Bedeutung. Have you ever seen the movie Ocean's 11? Habt ihr jemals den Film Ocean's 11 gesehen? Or 12 or 13 or however many there are? 12 oder 13? Danny Ocean is a prime example of a wise fool. Danny Ocean ist ein Vorzeigebeispiel für einen weisen Narren. For those who haven't seen the movie, he's a thief. Für diejenigen, die den Film nicht gesehen haben, er ist ein Dieb. He's very intelligent, Er ist sehr intelligent, but he's a fool aber er ist ein Narr, because he uses his intelligence to a wrong end, weil er seine Intelligenz für einen falschen Zweck gebraucht, to steal. um zu stehlen. Some of the world's greatest criminals and dictators were geniuses, Manche der größten Verbrecher und Diktatoren in der Welt waren Genies, but they were fools aber sie waren Narren, because they used their wisdom to make more brokenness. weil sie ihre Weisheit dazu verwendet haben, um mehr Zerbrochenheit in die Welt hereinzubringen. And this is the foolishness Paul is talking about. Und das ist die Torheit, über die Paulus hier spricht. And our culture has been greatly impacted by a number of wise fools. Und unsere Kultur ist in großem Maße durch eine Anzahl solcher weisen Narren beeinflusst worden. Or teachers of wise foolishness, I should say. Oder Lehrer von solch einer weisen Torheit, sollte ich I'll vielleicht just sagen. name 3 of them, Ich werde hier nur 3 nennen, whose genius is still impacting our culture today. deren Genie auch unsere Kultur heute immer noch beeinflusst. I think of Charles Darwin, for example, Ich denke zum Beispiel an Charles Darwin, a genius. ein Genie. There's no doubt. Da gibt es keinen Zweifel. But where did all his intelligence lead him? Aber wo hat seine Intelligenz ihn hingeführt? It led him to a godless world of random chaos, Es führte ihn hin zu einer gottlosen Welt von zufälligem Chaos, in which power is supreme, in welcher Macht das höchste Gut ist. the survival of the fittest. Das Überleben des Stärksten oder desjenigen, der am besten angepasst ist. Did it heal the world?
Hat es die Welt geheilt? No. Nein. It led us to believe that the weak are a hindrance to progress. Es hat dazu geführt, dass wir glauben, dass die Schwachen ein Hindernis für den Fortschritt sind. It led at that time to social Darwinism, Es führte damals zu einem sozialen Darwinismus, justification for killing the weak in the name of progress. eine Rechtfertigung, die Schwachen im Namen des Fortschrittes zu töten. It led to a moralistic view of materialistic view of the world Es hat zu einer materialistischen Sicht auf die Welt geführt, that sees babies just as a clump of cells. in der Babys nur als Zellklumpen gesehen werden And 73 million children are murdered in their mother's womb every year. und im Schnitt in den letzten Jahren haben wir 73 Millionen Kinder pro Jahr im Mutterleib getötet. You think the pandemic was bad? Ihr denkt, die Pandemie wäre schlimm. 73 million per year. 73 Millionen Kinder pro Jahr. Karl Marx is another great mind, Oder Karl Marx ist ein anderer großer Denker, a genius philosopher, der geniale Philosoph, who thought the key to utopia is not power, but money. der glaubte, dass der Schlüssel zu einem Utopia nicht in der Macht liegt, sondern im Geld. The redistribution of wealth is the way to create utopia. Die Umverteilung des Wohlstandes ist der Schlüssel, um ein Utopia zu schaffen. But just think of the untold suffering under Marxism. Aber denkt einfach mal an das unermessliche Leid, das Marxismus in die Welt gebracht hat. Under Stalin or Mao. Unter Stalin oder Mao. Just look at Venezuela today. Oder schaut euch heutzutage Venezuela an. It's heartbreaking. Es ist herzzerbrechend. Or Sigmund Freud, he's another. Oder denken wir an Sigmund Freud, Teacher of wise foolishness. ein weiterer Lehrer von weiser Torheit. These three men represent the three great undercurrents of our culture. Diese drei Männer repräsentieren diese drei großen Unterströmungen unserer Kultur und unseres Zeitalters. For Darwin, it's strength. Für Darwin ging es um Stärke. Marx, it's about wealth Bei Marx ging es um Wohlstand or money. oder Geld. Freud, it was all about sex. Und für Freud ging alles um Sex. Money, sex, and power. Geld, Sex und Macht, The driving forces of our age. die treibenden Kräfte unseres Zeitalters. And what makes them foolish Und was sie so töricht macht, is they cannot ultimately satisfy. dass sie uns schlussendlich nicht wirklich zufriedenstellen It's können. a wise foolishness. Es ist eine weise Torheit. But the gospel, Paul says, is just the opposite. Aber das Evangelium, so sagt Paulus, ist genau das Gegenteil. It's a foolish wisdom. Es ist eine törichte Weisheit. It looks foolish to the world, In den Augen der Welt sieht es töricht aus, but in the end it leads to life. aber am Ende führt es zum Leben. Let me ask you a question. Lasst mich euch eine Frage stellen. What sells today? Was verkauft sich heute? Ask any marketing agent in the world. Ihr könnt jeden Marketingvertreter in der Welt fragen. How can I get people's attention? Wie kann ich die Aufmerksamkeit der Menschen bekommen? Answer: Antwort: money, sex, and power. Geld, Sex und Macht. And then Paul comes along with a new marketing campaign. Und dann kommt Paulus mit einer neuen Marketingkampagne ums Eck. And his logo or his motto is Christ crucified. Und sein Motto lautet: der gekreuzigte Christus. That's not very attractive. Das ist nicht sonderlich attraktiv. The model of your worldview is a man dying on a thief's cross. Dein Vorbild deiner Weltanschauung ist ein Mann, der an einem Verbrecherkreuz stirbt. That's not. Listen, Paul, let me give you some advice, okay? That's a bad marketing plan. Paulus, lass mich dir etwas sagen. Das ist ein schlechter Marketingplan. Death doesn't sell. Der Tod verkauft sich nicht gut. What Christ offers is so different. Was Christus anbietet, ist so anders. Darwin offered strength. Darwin hat uns Stärke angeboten. Do everything in your power to survive. Tu alles in deiner Macht Stehende, um zu überleben. Jesus said no. Jesus sagte, nein, I want you to lay down your life for others, ich möchte, dass du dein Leben für andere hingibst, as I did. so wie ich es getan habe. Then Darwin says, Und dann sagt Darwin, I don't know what he says. Actually, I'm putting words in his mouth. But I could imagine him saying, also ich weiß nicht wirklich, was er sagt, aber ich könnte mir vorstellen, dass er das sagen würde. oh yes, that's good. Ja, das hört sich gut an. We see that in the animal world as well. Wir sehen das in der Tierwelt ja auch. The ostrich will risk her life to save her young. Der Strauß zum Beispiel wird sein Leben riskieren, um seine Nachkommen zu retten oder beschützen.
No, that's not what I mean. Nein, aber das ist nicht das, was ich meine. I want you to risk your life even for your enemies. Ich will, dass du dein Leben sogar für deine Feinde riskierst. What? Was? No. Jesus, that doesn't make sense. Nein, Jesus, das ergibt keinen Sinn. In the view of survival of the fittest, that's foolishness. Unter dem Gesichtspunkt von das Überleben des Stärksten ist das Töricht. You don't risk your life for someone outside of your herd, Man riskiert nicht sein Leben für jemanden außerhalb unserer Herde, let alone your enemy. geschweige denn unsere Feinde. See the foolishness of the cross. Seht die Torheit des Kreuzes. As Jesus prayed for his executioners. Jesus betete sogar für diejenigen, die ihn hingerichtet hatten. Father, forgive them. They don't know what they're doing. Vater, vergib ihnen, denn sie wissen nicht, was sie tun. Marx calls us to seek equity at all costs. Marx hat uns dazu gerufen, dass wir die Verteidigungsgerechtigkeit um jeden Preis anstreben, Even revolution. sogar wenn es Revolution bedeutet. But Jesus didn't come demanding his own rights. Aber Jesus ist nicht gekommen, um seine eigenen Rechte einzufordern. Jesus gave up his rights. Er hat seine Rechte aufgegeben. Listen to this. Hört euch das an. Jesus, though he was in the form of God, this is from Philippians 2, did not count equality with God a thing to be grasped, but emptied himself, taking the form of a servant. In Philipper 2, die Verse 6 bis 8 heißt es, Jesus, der, als er in der Gestalt Gottes war, es nicht wie einen Raub festhielt, Gott gleich zu sein, sondern er entäußerte sich selbst, nahm die Gestalt eines Knechtes an. He became a servant. Er wurde ein Knecht. That's the exact opposite of Marxism. Das ist das genaue Gegenteil von Marxismus. Jesus was so much more revolutionary than Marx ever was. Jesus war viel revolutionärer, als Marx es jemals war. Marx hated Christianity Marx hasste das Christentum, because he believed it justified servitude. weil er glaubte, dass es die Knechtschaft rechtfertigte. But Jesus chose to be a servant. Aber Jesus hat es gewählt, ein Knecht, ein Diener zu sein. The creator of the universe was washing the feet of those he led. Der Schöpfer des Universums hat die Füße derjenigen gewaschen, die er angeführt hat. Marx wanted to make sure that no man was a servant. Marx wollte sicherstellen, dass niemand ein Knecht sein musste. Jesus came to make us servants of all men. Aber Jesus kam, um uns zu Knechten aller Menschen zu machen. Freud, Oder Freud. he offers us sexual liberation. Er bietet uns sexuelle Befreiung an. And Jesus comes teaching chastity, moral purity, self-control. Und Jesus kommt und bietet uns Keuschheit, sittliche Reinheit und Selbstbeherrschung an. Look, in our culture, that is death for a lot of people. In unserer Kultur ist das für manche Leute wirklich der Tod. I've heard this many times. Ich habe es oft gehört. I like Jesus. Ich mag Jesus. The gospel sounds good. Das Evangelium hört sich gut an. But no one has the right to tell me who I can and can't sleep with. Aber niemand hat das Recht, mir zu sagen, mit wem ich und mit wem ich nicht schlafen kann. For many people, this is a fate worse than death. Für viele Menschen ist das ein Schicksal schlimmer als der Tod, Because Freud has so influenced our culture. weil Freud unsere Kultur so stark beeinflusst hat. If we can't have sex when we want it, with who we want it, Wenn wir nicht Sex haben können, mit wem wir wollen und wann wir es wollen, why go on living? warum sollte ich dann weiterleben? It's fundamental to the essence of our nature. Es ist grundlegend für die Essenz unserer Natur. But it's not. Aber es ist nicht. Jesus came to say that your dignity has much more worth than that. Jesus sagt, dass deine Würde viel mehr Wert hat als das. Jesus saved the world Jesus hat die Welt gerettet, without ever having sex. ohne jemals Sex zu haben. He was not less than human. Und das hat ihn nicht weniger menschlich gemacht. Paul the apostle changed the Western world Paulus, der Apostel, hat die westliche Welt verändert, without ever getting to express his sexuality. ohne jemals die Möglichkeit zu haben, seine Sexualität auszuleben. Look, sex is a wonderful gift of God. Sex ist ein wunderbares Geschenk von Gott. It was his idea. Es war seine Idee. But it's not the solution to the world's problems, as Freud believed. Aber es ist nicht die Lösung für die Probleme der Welt, so wie es Freud vorgeschlagen hat. He hated Christianity Er hasste das Christentum, because he believed it was sexual suppression. weil er dachte, es wäre sexuelle Unterdrückung. But Jesus called it holiness, Aber Jesus nannte es Heiligkeit, purity. Reinheit. Now look, I'm not
trying to condemn anyone. Nun, ich will hier niemanden verurteilen. It makes sense to me. Es macht ja Sinn. I mean, what would you choose? Ich meine, was würdet ihr wählen? Power, sex, and money? Macht, Sex und Geld? Or an old wooden cross and 7-inch nails? Oder ein altes, hölzernes Kreuz mit 21 cm langen Nägeln? These are the same things Paul was dealing with 2,000 years ago. Das sind die gleichen Dinge, mit denen Paulus vor 2000 Jahren zu kämpfen hatte. In our day, it's Darwin, Marx, and Freud. In unseren Tagen sind es Darwin, Marx und Freud. But in their day, it was Mars, Plutus, and Aphrodite. Aber in ihren Tagen war es Mars, Plutus und Aphrodite. 1,000 years before that, it was Baal, Ashtoreth, and Molech. Und 1000 Jahre weiter vor war es Baal, Moloch und Aschera. Worldly wisdom hasn't changed very much. Die weltliche Weisheit hat sich nicht groß verändert. And that's why the message of the cross will always be foolishness. Und das ist, warum die Nachricht vom Kreuz oder die Botschaft vom Kreuz immer Torheit sein wird. And now I come to the point. Und jetzt komme ich auf den Punkt. Because I think most of us are probably agree on what I've said so far. Denn ich denke, die meisten würden wahrscheinlich mit dem übereinstimmen, was ich bisher gesagt habe. But given what we've said, Aber berücksichtigen wir das, was wir gesagt haben? this is why I have, or we should have, a real problem with those who want to make this book sound more appealing to the world. Und das ist, warum ich oder wir alle sollten ein Problem damit haben, wenn Menschen versuchen, dieses Buch in den Augen der Welt attraktiver erscheinen zu lassen. Some pastors and theologians Manche Pastoren und manche Theologen have a deep fear of looking stupid haben eine tiefe, tiefe Furcht, dumm auszusehen or foolish. oder töricht. And I feel that probably more than anyone in this room. Und ich fühle das wahrscheinlich mehr als jeder andere in diesem Raum. But Paul has made it abundantly clear in this chapter Aber Paulus hat es mehr als deutlich in diesem Kapitel gemacht. that if you look foolish while telling people this book, Wenn du töricht aussiehst, wenn du Menschen von der Botschaft dieses Buches erzählst, you're doing something right. dann tust du etwas Richtiges. If everyone you talk to Wenn jeder, mit dem du sprichst, says, that sounds reasonable, sagt, ja, das hört sich vernünftig an, you probably did it wrong. dann hast du wahrscheinlich irgendwas falsch gemacht. Recently I watched 2 pretty long Christian lectures online. Kürzlich habe ich 2 lange christliche Vorlesungen online angeschaut. And I'll close with this. Und ich werde mit diesem Punkt schließen. Both are pastors who I love and respect very much. Beides sind Pastoren, die ich sehr liebe und respektiere. And the topic was on the Bible and human sexuality. Und das Thema dieser Vorlesung war Bibel und menschliche Sexualität. Hot topic. Ein heißes Thema. Both lectures were given in secular universities in the US. Und beide dieser Vorlesungen wurden in säkulären Universitäten in der USA gehalten. Which is, for Christian pastors today, that's the lion's den. Und das ist sowas, für christliche Pastoren ist das sowas wie die Löwengrube heutzutage. And these 2 pastors were very different. Und diese 2 Pastoren waren sehr unterschiedlich. The first speaker spoke very carefully. Der erste Sprecher sprach sehr vorsichtig. He softened the words of the Bible. Er hat die Worte der Bibel etwas abgeschwächt. He explained them in such a way that they didn't sound offensive. Und er hat sie auf eine Art und Weise erklärt, dass sie sich nicht so anstößig angehört And haben. at the end, the crowd applauded. Und zum Schluss hat die Menge ihm applaudiert. Even the non-Christian moderator Sogar der nichtchristliche Moderator praised him for his intellectually reasonable arguments. hat ihn gelobt für seine intellektuell vernünftigen Argumente. And I thought, oh man, I want to do that so bad. Und ich dachte, wow, ich möchte so sehr in der Lage sein, das Gleiche zu tun. I want to be able to tell the hard truths of the Bible Ich möchte die harten Wahrheiten der Bibel sagen, in such a way that the hardcore atheists say, that makes sense. dass auf eine solche Art und Weise, dass selbst die überzeugtesten Atheisten sagen, ja, das ergibt Sinn. Thank you, Stephen. Danke, Stephen. This is such a powerful temptation. Und das ist eine sehr große Versuchung für uns. The second Christian speaker gave a lecture on the same topic. Der zweite christliche Sprecher hielt eine Vorlesung über das gleiche Thema. And he spoke much more directly. Und er hat wesentlich direkter gesprochen. He used the same language of the Bible. Er hat die gleiche Sprache verwendet wie die Bibel. He didn't soften it.
Er hat es nicht abgeschwächt, He said it lovingly, er hat es auf eine liebende Art und Weise gesagt, but directly. aber direkt. His tone was not judgmental. Sein Tonfall war nicht richtend, He was patient, er war geduldig, humble. demütig. He said, look, I'm a sinner just like you. Er sagte, seht, ich bin ein Sünder, genau wie ihr. And afterwards, even, he went into the parking lot to answer more questions. Und danach ging er sogar auf den Parkplatz und hat noch weitere Fragen beantwortet. But that place was a riot. Aber an jenem Ort, da brach das Chaos aus, es gab Tumulte. Chaos. Police were carrying people out of the room who wanted to do him physical harm. Die Polizei musste Leute aus dem Auditorium heraustragen, die dem Sprecher körperlichen Schaden zufügen wollten. Screaming. Sie haben geschrien. And that's what Paul experienced in Antioch, in Lystra, in Derbe, in Philippi, in Thessalonica, in Berea, in Athens, in Corinth. Und das ist genau das, was Paulus erfahren hat. In Antiochia, in Lystra, in Derbe, in Philippi, in Thessalonich, Berea, Athen und Korinth. Paul was never, to my knowledge, applauded by the non-Christian world. Soweit ich das weiß, hat Paulus niemals den Applaus der nichtchristlichen Welt erhalten. It's foolishness. Es ist eine Torheit. I don't know about you, Ich weiß nicht, wie es dir geht, but I am so tired of mealy-mouthed Christianity. aber ich bin so müde von diesem schönfärberischen Christentum. We're so afraid Wir to sind, offend anybody. wir sind so ängstlich, dass wir jemanden verletzen könnten. Now, I mean, we should not offend anyone. Ich meine, ja, wir sollten niemanden verletzen. That's true. Das ist wahr. One of my professors used to say, Einer meiner Professoren sagte, the gospel is offensive enough, you don't have to add to it by your personality. das Evangelium ist schon anstößig genug. Ihr müsst dazu nicht noch durch eine anstößige Persönlichkeit etwas dazufügen. And that's true. Und das ist wahr. Let our tone and our body language Unser Tonfall und unsere Körpersprache and our voice should be nothing but gentleness, und unsere Stimme sollte nichts als Sanftmütigkeit ausdrücken. not self-defensive, Nicht selbstverteidigend, not in anger, nicht im Zorn, not in judgment. nicht richtend. It should be a plea of love. Es sollte eine gesuchte Liebe sein. If they're offended, Wenn sie beleidigt sind, let it be because of the word of God dann lasst es wegen dem Wort Gottes sein and not us. und nicht wegen uns. But never, never, never be ashamed of the word of God. Aber lasst uns niemals, niemals, niemals wegen dem Wort Gottes beschämt sein. And to be ashamed of saying things the way God chose to say them. Und lasst uns nicht beschämt sein, die Dinge so zu sagen, wie Gott sich gewählt hat auszudrücken. This is my last word. This is so amazing. Und jetzt mein letztes Wort, das ist wirklich erstaunlich. Let me finish with this. There's a line in this passage which I never noticed until studying for the sermon this week. Lasst mich damit abschließen. In diesem Abschnitt, den wir gerade gelesen haben, ist eine Zeile, die ich noch nie bemerkt hatte, bis ich jetzt diese Woche in der Predigtvorbereitung diesen Text studiert habe. Verse 21, listen again. Vers 21. For since in the wisdom of God the world did not know God through its wisdom, it pleased God through the folly that we preach to save those who believe. Denn weil die Welt durch ihre Weisheit Gott in seiner Weisheit nicht erkannte, gefiel es Gott, durch die Torheit der Verkündigung diejenigen zu retten, die glauben. Sometimes we think God needs my help Manchmal denken wir, dass Gott unsere Hilfe nötig hätte, to make the Bible sound better. sodass die Bibel sich ein bisschen besser anhört. But this is amazing. Aber das ist erstaunlich. Paul says it was God's plan to sound foolish. Aber Paulus sagt, es war Gottes Plan, dass es sich töricht anhört. This is not a weakness of the Bible Es ist nicht eine Schwäche der Bibel, that we need to fix. die wir zurechtbringen müssen. This is how God intended it to sound. Das ist so, wie Gott es beabsichtigt hat, dass es sich anhören sollte. To sound foolish to the world. Dass es in den Augen der Welt sich töricht anhört. So that when you believe, Dass wenn du glaubst, when you say yes to Jesus, wenn du Ja zu Jesus sagst, it's because you love him. dass es ist, weil du ihn liebst. And not because, that sounds plausible. Und nicht, weil du denkst, oh ja, das hört sich gut an. I love this chapter so much. Ich liebe dieses Kapitel so sehr. Take Jesus or reject him. Nimm Jesus oder lehne ihn ab. But don't try to dance at two weddings, as my German friends like to say. Aber versuch nicht auf 2 Hochzeiten gleichzeitig zu tanzen, wie es in Deutschland so gesagt wird. So let me just encourage you, Christian. Lass mich dich ermutigen, Christ. Be free. Sei frei. Be free to believe what is written in this book. Sei frei, das zu glauben, was in diesem Buch
geschrieben ist, without having to apologize for it. ohne dass du dich dafür entschuldigen musst. It's God's word. Es ist Gottes Wort. In our culture, if they think you're a fool, In unserer Kultur, wenn sie denken, dass du ein Narr bist, you're probably doing it right. dann tust du es vermutlich richtig. But do it with grace. Sorry, say it again. Do it with grace. Aber tu es in einer gnädigen und barmherzigen Art und Weise. And do it with love. Und tu es in Liebe. Amen. Amen.